und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Eastshade. Wir sind gerade damit fertig geworden, der Dame hier ihre Werbung fertig zu machen. Sie hat jetzt eine neue Kundschaft, kann ihr Geschäft etablieren und auch hier existieren. So, das wäre das Thema. Hier haben wir Nava in voller Montur und wir gucken mal ins Journal. Wir haben jetzt das Luftballon-Event abgeschlossen. So, als nächstes können wir ja zu Finn, so heißt der gute Mann, gehen und da mal gucken, wie es ausschaut mit seinen Mäusen. Das war hier beim Roten Wald, habe ich so noch im Kopf. Das haben wir, siehst du, ist gar nicht weit. Querfeldein sind wir gleich da. So. Ich weiß gar nicht, ob wir uns schon die 10 Schafe streicheln können. Wir noch nicht, ob er uns die 10 Steine schon gegeben hat. Die können wir auch nicht streicheln. Jo. Ahoy there, traveller! Alas, those carrot chompers are still at it. Seems the mice are trapped inside my new fence. Odd though, they never leave so much as a stem behind. Hungry little creatures, aren't they? Why don't you stop by K&K Apothecary? Kai and Kaylin should have some repellent that'll send any critters bolting. They live west of here, along the riverbank on the south side of the Blushwoods. See you soon. Okay. Ja, da gehen wir dann mal hin, weil da waren wir schon mal. So, und ich vermute mal, das war hier irgendwie. Ja. Ich erinnere mich. So, dann einmal hier rechts runter und dann sind wir schon da. Das habe ich mir nämlich gut merken können. Die Sonnenfinsternis hat begonnen. Kai, we have to stop taking Finn's crops. It's not like I enjoy it either, but what choice do we have? We haven't made a single sale in weeks. How is that even possible? It's just... oh, that poor, sweet man. He blames the vermin as it is. We're not doing him any actual harm. We can't steal his crops forever. At some point, he's going to realize. That gullible old fool. He wouldn't believe we were stealing from him if we walked up and took the shoes right off his feet. I can't believe you, Kai. We need to figure out a better way. Ich bin erschüttert. Das ist ja ein Gauner. Du machst das auch noch mit. Oh, Chemio. Stoff. So, damit ihr das mal merkt. Aber scheint ihr ja nicht so wirklich, dich nicht wirklich zu stören. Oh, I didn't realize anyone was there. What do you want? No one's buying herbs like they used to. You understand? You'd best not tell anyone about this. It would kill Finn to hear anything bad about his neighbors here. I don't mean to sound so sinister, you know. It's just... times have been hard since Kaylin's father stopped supporting us. We thought we could make it on our own, but truth is, no one seems to have much use for an apothecary. Not out in these parts, anyway. I don't right know where everyone's getting their goods. Maybe it's time we moved on from Eastshade and found ourselves a place where we can make a proper living. Actually, there may be something you could help us with. One last try to make it here before we call it quits. Will you help us? Ungern. Ungern, mein Guter. Ungern. Ich weiß nicht. You'll help us? Oh, this will mean so much to Kaylin. Ich bin gespannt, was ich machen soll. Have you met Annika? I'm willing to bet she'd help out.
But Galen's always saying Annika has a generous soul, even if she isn't all there upstairs. She lives in the southwest of the Great Shade. Na, Finn brauchen sie, das ist klar, die klauen von Finn. Was soll das? Der hat ja eh selber nichts. Okay, wie braucht ihr denn? Just see if you can borrow 600 glowstones. Aber sonst geht's dir gut. I'm not proud of it, you know. We've been down on our luck a while. Anyhow, if she needs convincing, just tell her it's anyone besides us asking. Go, give it your best. So, gespeichert, liebe Freunde, haben wir zur Sicherheit. Ich will das nicht, dass das nicht nochmal passiert. 12:12. Dass mir der Speicherfortschritt verloren geht. So, ich musste nämlich ganz kurz mal weg. Liegt gleich mal so alles. Ich habe alles, was ich wissen muss, über das Ungezieferproblem erfahren. Die Abwehrmittel wird wohl doch nicht helfen. Ich sollte noch einmal mit Finn reden. Zweite Chancen und ich soll Annika. Also da steht was von 500. Ich bin aber sicher, es waren 600. So, dann gehen wir mal hier nochmal zurück. Die Sonnenfinsternis ist nach wie vor. So, jetzt habe ich das Viech erwischt, was mich hier die ganze Zeit ärgert. Im Gange. So. Dann gehen wir nochmal zu unserem Kumpel Finn zurück. Ich bin immer auf diesen Klickfinger, um das immer gleich einzusammeln. So, dann müssten wir hier gleich rauskommen bei Finn irgendwo. So, mir kribbelt's in der Nase. Es kommt bestimmt gleich ein Nieser durch. Da entschuldige ich mich schon mal im Vorfeld, sollte es denn so weit kommen. Ich habe so verfranst, aber ist nicht schlimm. Gehen wir halt hier querfeld ein. Können wir ja so gut. Ach du großer Gott, habe ich mich gerade erschrocken. Seid ihr denn irre, Leute? Wer seid ihr überhaupt? Huch. Völlig falsch abgebogen. It comes. Es kommt. Was kommt denn? It may be the fiercest Eastshade has seen in 100 years. The signs are all around us. You must find shelter. Death. It is death. I must go. Be safe, traveler. Ignore him. He says that every time it rains. Stop scaring the tourists, Grandpa. Oh, es regnet. Und wie? Ich weiß, ich gehe falsch, aber wir gehen einfach jetzt mal hier durch. Alter, was ist das denn für ein Ekelwetter? Das habe ich ja nicht erwartet, dass das hier in diesem Spiel tatsächlich passiert. Also, dass es regnen wird. Oh. Komisch, das macht dem Charakter hier anscheinend gar nichts. Das ist nicht so verrückt. Wie peinlich. Den Weg zu finden schon zurück. Müssen wir einfach den Steinweg folgen, glaube ich, ne? Kann man nicht viel verkehrt machen. Ich glaube, dann müssen wir hier runter. Da sind wir doch schon. Mein Gott. Frau, was fegst du hier draußen denn noch? Guck mal nach oben. Scheint euch allen gar nicht auszumachen. Heidi ho! The great traveller returns!
Were you able to get some repellent? Nee, aber ich habe was anderes gehört. Ich bin da jetzt mal so ehrlich. Kai and Kaylin? Well, they would never. Oh, you're a good person, just looking out for me and my carrots. And I do have days where I wonder myself if I'm dreaming up the mice in my head. Never actually seen the little buggers. But them two? Positively impossible. Der ist sehr gut, Your glaub heart's in a good place. You'll see, these mice will be out of there in no time. Oh well, can't win 'em all, I guess. Who knows, maybe my big ugly muggles scare the little creatures away. On guard! Hoo-wee! Special veggie stew coming right up. ich. Ja, See you soon. ich wollte gerade sagen, wo ist denn mein Geld? Bin ja sonst nicht so. So, dann haben wir das ja erstmal durch, ne? Zweite Chancen. Trommeln bei Nacht. Was ist das denn? Eis. Komme ich hier wieder raus? Komme ich hier wieder raus? Ich weiß nicht. Tab-Taste geht nicht. Es geht. Es geht. Gut. Gott sei Dank. Schon leicht. Panik verfallen. So, ich weiß, es gießt jetzt wie Sau, aber das mit Annika läuft uns ja jetzt nicht weg. Ich will mal ganz kurz hier hinten einmal schauen, weil hier wir waren hier noch gar nicht. Und das will ich jetzt einfach mal hier ansehen. Und ohne euch war ich ja auch nicht, sonst wäre hier nicht gewesen. Das werde ich garantiert aufgeräumt und aufgeräumt. So. So, kurz was entfernen müssen. Hier waren wir, hier ist der Spiegel, da erinnern wir uns, genau, hier waren wir also. Auf der anderen Seite des Weges haben wir jetzt nicht, wir bleiben aber jetzt auf dieser Seite. Das sieht schon irgendwie cool aus. Dieses Klangspiel haben wir ja jetzt mehr oder minder auch rein zufällig entdeckt. Während der Sonnenfinsternis dort endet. Zumal hier kommt man bestimmt auch nicht. Aber so rüber kommt man hier ja nicht, da ist ja wieder diese Alpha-Wand. Hier angeln. Kannst du hier heute Nachmittag auf den Markt bringen? Bitte wirf sie dieses
Mal nicht irgendwo ins Gebüsch. Ich werde nicht dafür bezahlen, wenn man dir eine Strafe anbekommt. Okay. Also eine Leinwand haben wir zumindest schon mal, sodass wir zumindest mal dieses Bild machen können. Ach, jetzt kommen wir wieder bei der Apotheke. Schöner, warmer Sommerregen. Sag ich jetzt mal einfach. Pitsche, Patsche. Okay, nein. Kurze Sekunde. Also mich deucht, als würde hier was fehlen irgendwie. Ich habe mal auf irgendeinem Bild gesehen, dass hier ein Zelt normalerweise steht. Aber gut, lassen wir uns nicht lumpen. Guten Tag. Beautiful place to come and think, wouldn't you say? Ja, finde ich genauso. This place will always be closest to my heart. Das ist schön. My husband liked to come out here and fish. We spent many nights camping here in the brushwood. But now old Pops is doing his best to tarnish my fond memories. Old Pops? Old Pops is a fish, the Ach so. biggest fish in the lake. Stimmt ja. Davon haben wir ja gelesen. Dieser goldene große... What didn't he do? This fish has haunted my dreams for, what seems like ages. Old Pops, that evil fish. He has it out for me, I'll have you know. I was out on the boat with my husband, Farid, an anniversary camping trip, when old Pops leaps out of the water and snatches my wedding ring right off of my finger. Also der ist ja richtig geschickt. It's not the first time he's pulled something like this. He's taken glowstones and bracelets. Sneakiest thief on the islands, that fish is. Ne, das muss jetzt nicht sein, aber das nehme ich dann nur Wertsachen. Well, some of those folks might be trying to cover up the fact they misplaced their precious items. It's easy to blame it on a fish. But he really did eat my ring. People round here talk about old Pops like he's some sort of magical fish with healing properties or some nonsense. They say when you stare old Pops straight in the eye, he conjures an image of what you want most in this world and makes that thing seem real to you, as real as day. Say, what would old Pops make you think of? What do you treasure most? Adventure? Painting? Das Malen. You know, I never gave much thought to art having importance and all that. I suppose it does, though. I know my Farid would have loved to have an artist rendering of him with old Pops. That's enough reflecting for the time being. You and I, people of action. I don't suppose you'd be willing to help me get my wedding ring back? Doch, das machen wir. Of course, of course. He's a big old fish, but you're strong. Will you get that ring for me? Ja. Excellent, excellent. Old Pops, better watch out. Our new traveler friend is a-comin' for ya. You got a fishing pole? You're not gonna be catching old Pops without one. Maybe not even with one, that floundering foe. No doubtin' you could find one in Nava if you've got some glowstones to spare. Don't know too much about him, other than he's a big one. Bettin' he's a sandfish by the size of him. You stay careful round old Pops, you hear? He has it out for us, especially boaters and fisherfolk. Also ich finde es grandios, wie die Synchronsprecher hier so viel Emotionen reinlegen und wenn die einen so angucken, sind da nicht so viele Emotionen im Gesicht. Das ist schon erstaunlich,
Eine ganz kurze Sekunde. Ich muss mit was testen. Aha. Okay. So. Okay, dann gehen wir jetzt mal zu Annika. Und fragen mal nach der Kohle. Mal sehen, was sie sagt. Ich glaube ja nicht dran, aber gut. Es gehört jetzt erstmal zum Aufgabenteil. Um zum nächsten Schritt zu kommen, gehe ich mal von aus. Können ja mal hier unten lang gehen. Bei dem Gauner. Und verschämt ein. So. Was sagt denn die Uhr? 16:03 Uhr. Okay. Wir haben unser Zelt ja auf Tasche, also kann uns nichts passieren. Also wenn uns alle Wege nachher jetzt gleich zu Nava führen, ich will noch das Bild malen mit dem steinernen Auge. Wenn ich denn es richtig vermute, dass es das sein wird, hoffe ich. Nehme ich an. Bringen wir das noch zu der Willow, oder wie heißt sie? Und dann schauen wir mal weiter. Und das Medaillon von dem anderen müssen wir ja auch noch im Wasser irgendwie finden. Ich habe jetzt zwar noch keine Idee, wie wir das machen sollen, weil ich habe vorhin, als wir da lang gelaufen sind, nichts gesehen. Ich muss jetzt aber auch dazu sagen, ich habe jetzt nicht so arg danach geschaut. Aber vielleicht haben wir ja beim nächsten Anlauf mehr Glück. Jetzt stehen erstmal andere Sachen auf der Agenda. So, was haben wir denn hier? Du Annika, ich frage für einen Freund. Broke a pot this morning. And you know what? I don't even mind. Today's just my day. Positive Einstellung. Ich könnte deine Hilfe gebrauchen. Of course. It wouldn't be a bird identification issue by any chance. Nein, würdest du jemanden ein paar Schimmersteine leihen? Darn, I love a good bird ID. Well, tell me what you need in glowstones for. Ich helfe einem Freund. Ja. You need me to give you glowstones so you can help a friend. And tell me, what's the name of this friend? Die ahnt doch schon was. Ich wurde gebeten, es nicht zu verraten. Right, of course. And where on the island might I find this person? Ob ich das jetzt... Die weiß es sowieso. I see, I see. Unfortunately, I cannot help you help your friend. Warum? Financial troubles north of here? No doubt you've been spending time with Kai and Kaylin. Wenn es denn so wäre... Kaylin's a sweetheart, but that Kai, a weasel if I ever heard of one. Ja, das habe ich auch schon gemerkt. But you're new to Eastshade. Lots of people didn't like back when Kai was overcharging for potions. Not that it bothered me so much, but he sure upset a lot of other people. Okay. Warum ist er ein Gauner? Ich weiß, warum er ein Gauner ist, aber vielleicht hat sie ja noch eine andere Antwort He parat. steals from owls, of course. The most magnificent of all creatures. You see, owls love rubbing their beaks against the soft part of the black thistle. It comforts them. And Kai simply waltzed into the great shade and snatched black thistle, an endangered plant, I'll have you know, and stuck it into some potion to sell. Kai is no friend to owls. Who would do something so terrible? Naja, das mit dem Vergeben, glaube ich, wird sie nicht machen. Sie ist den Eulen mehr zugetan. Aber vielleicht versuchen wir es mal hiermit. Vielleicht ist es nur ein Missverständnis. It was no misunderstanding. If anyone ought to know better, it'd be Kai. He deals with plants all day, after all. And whatever you do, don't pick the black thistle. Seht ihr? Bye now. Wird gesagt und nochmal ausdrücklich betont, dass wir die Finger davon weglassen sollen, von den Schwarzdisteln hier. Was wir natürlich auch weiterführen werden. Also egal, was hier passiert, ich werde davon nichts machen. Ich werde die nicht rupfen, pflücken, sammeln, sonstiges. Das mache ich nicht. Ich habe das irgendwie im Gefühl, dass wir das nicht tun sollten. Und wie heißt es denn immer so schön, man sollte auch sein Bauchgefühl hören. Da hat auch überall Festbakterien. Ja. Bisschen sammeln wieder. Wir brauchen Seile. Vielleicht müssen wir damit irgendwie eine Angel noch herstellen.
Kann ja alles möglich sein. So, dann gehen wir mal wieder zu den beiden Verbrechern. Na, sie ja nicht, aber er ja mehr. So, hui, ab durch die Hecke. Oh, kann mich hier gar nicht satt sehen, ne? So. Die ist bockig auf ihn. So, da genau, Kollege Schnüschow. You spoke to Annika already? Ja. What did she say? Ja, sie war nicht so ganz begeistert. Das finde ich schon eher passend. How did you know? You told her it was me asking? Nein, sie ist da alleine drauf gekommen. But what do you mean endangered plant? Oh, is that why people stopped coming around? But why would anyone believe I used something that's protected? I mean, I like plants as much as the next shade folk, but I'd never touch a protected plant, I swear! Okay. Sie erwähnte ein Hydra-Disteltrank. What? My Hydra thistle? Huh. Well, now that I think about it, I guess I could see why people got that idea, but oh, criminy! Why didn't anyone just ask me about it? This is why we've been broke all these years? Du hast überhaupt keine bedrohte Pflanze verarbeitet? Also doch nicht? No, of course not. Far too risky to use those protected bits of foliage. That's a game I don't mess around with. Okay. Look, you haven't seen the best of us, but we've got a lot to offer if we just had a chance. Can you help us? Schon wieder. Gut, also wir bringen das jetzt zu Ende. Wir haben es angefangen, dann bringen wir es auch zu Ende. Here's my Hydra thistle. Find someone to test it, like a scientist. Help me prove I didn't use any protected plants. Nava will certainly have someone who can figure that out. Check the offices on the 3rd floor of the common quarter. Okay, wir nehmen mal den... Please hurry. We can't survive much longer without any customers. Ja, ich gebe mein Bestes. Aber Voraussetzung ist natürlich, dass es auch wirklich nicht das verarbeitete Distelkraut da ist. So, so, was sagt die Uhrzeit? 17:06 Uhr. Also ich würde sagen, wir gehen jetzt einmal hier hoch. Gehen nochmal da zu diesem Auge. Werden da einmal unser Zelt aufschlagen. Dann werden wir dort unsere Nacht verbringen. Oder gehen wir schon rüber zu... Eigentlich ist es doch egal. Wir müssen ja den Weg eh zurück. Oder. Weil wenn wir uns da jetzt... eigentlich können wir dann auch direkt bis... Genau, wir werden so lange schlafen, bis dieser Zeitpunkt da ist. Dann werden wir dieses Bild malen. Das bringen wir dann zu dieser Mattwillow. Ich gehe jetzt mal heftig. Da steht Zelt jetzt. Seht ihr das? Ich weiß nicht, warum das vorhin nicht ersichtlich war, aber jetzt steht ein Zelt hier. Schaut. Genau. Wir gehen jetzt hier hoch. Wir werden jetzt den Zeitpunkt abschlafen, sozusagen. Und dann werden wir das Bild malen für Mattwillow. Und dann bringen wir das zu ihr. Momentchen, Sekunde. So. So, hier stellen wir mal unser Zelt hin. Zelt. Wo bist du denn? Da bist du. So. Zack. So, dann schlafen wir einmal bis... ja, schon zu viel. 11 Uhr. Rasten. Machen wir so. Und unser wunderschöner, heißgeliebter Ladebildschirm erscheint dieses Mal. Mit dem Tipp, den wir schon kennen, dass manche Anwohner eben den... Da haben wir es doch schon. Okay. So, dann werden wir uns mal hier die Staffelei aufstellen. Schon mal ein bisschen in
Hose ziehen. So, dann gehen wir noch ein bisschen zentrierter. Nee, so nicht. Soll ja richtig wie ein Auge aussehen, ne? So, nee, auch nicht. So würde ich sagen, passt das. Okay. So, ich warte noch, bis der ganz verschwunden ist. So, malen. So. Ah, da lag unsere Vermutung doch tatsächlich richtig. Matvelus Rätsel aktualisiert, hat er gerade gesagt. Also können wir jetzt zu ihr laufen. Wir wissen ja auch noch ungefähr, wo ihre Höhle dort ist. Wir sind da ja rausgekommen. Wenn wir mal hier dem Strand folgen. Mal sehen, was es uns denn dafür gibt. Und dann würde ich sagen, es ist Zeit, Nava zu passieren. Und dann sind wir auch schon am Folgenende angekommen, liebe Leute. So, hier ist, glaube ich, der Eingang. Sieht sehr eingängig aus. Sehr gut. So. Da bin ich schon mal froh, dass wir das richtig vermutet haben, weil alles andere wäre jetzt, glaube ich, nicht so. Hallo. Ah, here is something unexpected. I thought my riddle went neglected. The glowing sun confines me to mud, but this, it puts life in my blood. It's yours, most valuable thing I own, a trade for the clever wit you've shown. This brew's the only one of its kind, and its powers need a solid mind. Drink slow, once a day, your eyes will grow clear. Just a sip, and treasures will glow when you're near. Sip up, see well, but exercise care. This sight drains your spirit, till none can you spare. I devote myself to studying eyes, and I've seen plenty brimming with lies, but perhaps you're different in the end. Best wishes to you, my clever friend. Die Reime hier so aus dem Dings zieht. Haben wir das Bild dann noch? Ja. Will sie wohl nicht haben. Aber wir haben das Rätsel gelöst. So. Hübsch hier. Okay, an der Stelle machen wir einmal Folgenende. Ich bedanke mich für alle, die zugeschaut haben. Und wir sehen in der nächsten Folge, mit Hilfe des Getränks, was wir gerade bekommen haben, können wir Dinge finden. Ich gehe mal davon aus, dass wir damit dann auch das Amulett sehen werden. Das ist unser nächstes Ziel, bevor wir Nava betreten. Ich verabschiede mich an der Stelle und wünsche euch nur das Beste. Cheerio und ciao, Kakao. Bis dann.